Attends, attends, ik bedoel, ik ga het doen. Pas auf. Is dit neigegangen, ju? Dann krieg ich die Bomben. Pfeif du so. Dodongos Höhle. Unerlaubt ist verboten. Wer sagt das? Bei der Welt bin ich nicht außer. Was ist das? Hey man, wer bist denn du? Hey Gerone. Goronia. Ja gut, ich sag dir eins, ich brauch da eine Bombe, oder? Und dann kann ich den Felsen wegsprengen, dann komm ich rein. Goronia, ich komme. Zur späten Stunde. Außer irgendwas überrollt mich. Ganz zufällig. Und, Chef? Eine Fee. Die such ich gar nicht. Der Pfad zum Todesberg. Zeigt dir das? Ja gut, ich sag dir, wir brauchen Bomben. Also geht da nix mehr. Einfach rauf, wenn man schon mal nicht drin hat. Ja gut, wegschieben kann ich die nicht. Wir benötigen Bömbchen. Das ist ein Secret, oder? Wahrscheinlich. Pass auf, 99. Mehr geht nicht. Rote Spuren. Tagebuch auf der Stadt der Goronen. Ja, bitte, vielleicht krieg ich in Goronia Bomben und en Schädel. So, mein Chef, kennt sich aus, du. Pass auf. Ja, ja, mir die Ohren voll. Was ist denn da? Pass auf. Net die, die ich brauch. Da is zu. Oh, das drum, da kann ich außerhupfen. Eine Donnerblume. Ja gut, ich sag mal, die Donnerblumen sind die Dinger da hinten, oder? Wahrscheinlich. Hat wer draufballert? Passiert nix. Gut, überzeugt. Also Link, ich möcht eigentlich obi. Hinab. Ein Teppich, super. Warte, gib mir eine. Er wartet auf den Boten, der trifft dich gut. Der ist schon da. Oh, da muss ich wieder, warte mal. Ich glaub, ich muss wieder klimpern. Aber die Melodie, wie die gegangen? Hymne der Sonne. Wiegenlied. Xic. Schee wie jan altied doheem. Jee, dat weet ik doch. Pass auf, Rubine, den ik bruuk. Wo is denn hier? Wer ik bin? Der Bengel aus dem Walde. Ja, möcht er denn, wart einmal. Mein Brief noch sehen. Pass auf, do muss ich dem aa noch vordudeln. Hey man, der Dante sagt das. Hat er's kapiert? Oh Gott, mit einer Melodie aus dem Wald. Aus dem Wald kenn ich keine. Ein Kumpel sagt uns, wir hängen fest. Geht nämlich schon los, sagt das. Wo warst denn du? Bei der feinen Stapel, damit ich gar nicht sehen. Ja, unverschämt. Bei der, kommen wir nicht von da. Wo ist da hinten? Die Donnerblumen. Ja gut, das Blöde ist, die Donnerblumen kann ich nicht benutzen. Geht nix. Also ich möchte fast behaupten, wir müssen zurück nach Hyrule. Da kann ich irgendwas kaufen. Irgendwas Brauchbares. Vielleicht haben die Bomben. Dann tät ich weiterkommen. Die Bömbchen aus Hyrule. Mit diesem Plan. Wo sind wir hier drin? Hey, wenn ich dumm bin, Maschine haut mich um, oder? Höchstwahrscheinlich. Was möchten Sie? Buam, mit Geduld. Mach doch wieder lauter rum. Der rote Stein. Bei der Darunia. Die war in 5 Minuten. Oh Gott. Heftig, nochmal ruhig. Da weiß ich doch was. Aber ich mag fast behaupten, ich brauch erst eine Melodie, damit er spricht. Ja gut, sag das. Oder muss ich, wart einmal. Pass auf. Die Hymne der Sonne, wie die gegangen? Rechts runter hoch. Pass auf, bin ich da rüber. Das war der Plan. Blöder Plan. Bumm, ich schleim mich jetzt. Das gibt eine Schnellreise. Eine Schnellreise nach Hyrule. Wo gibt's denn da hinten? Und Mann, wo steht noch? Goronenarmband. Wo krieg ich das? Scheiße. Goronenarmband. Ja, ich sag's eh, der Deku-Baum war grad zum Warmwerden. Jetzt ist die Lage ernst. Also, Buam, da rum geht nix. Wir müssen runner. Ja, die geht ab. Jawohl. Die Kleine verstaufen zwischendurch. Da is auch die Gefahr vorbei.